Ja, asynchron nervt mich schon, würde ich sagen, muss ich schon sagen. Es schießt mir auch an, wenn ich ein neues Reaction-Video muss uploaden, ganz ehrlich. Ja, also, scheiß drauf. So, also. Oh nee! Ja, hallo? Warte schnell. Hallo, Elia? Ey, also, Real Talk, es ist wirklich hure asynchron, immer noch. Oder wenn ich die soll abspielen, dann ist einfach. So ein Wichser, hey. So ein Wichser! So ein Arschloch! Ich würde sagen, wir machen heute mal Feierabend, oder, Jungs? 2,5 Stunden gestreamt, also ich streame eigentlich schon viel länger als am Anfang. 12 Sekunden später. Ja. Alle. Ja, wir sind schon richtig krass, oder? Richtig Wir haben krass. schon ein bisschen abgehoben. Aber jetzt müssen wir schon noch zeigen, was wir können. Gehen wir nochmal all in. All in. Okay. Yes. Biggest Talents, low-key, unsere Kleider aus dem Brocki, auf dem Balkon raus, Hockey und Oh mein Gott! Oh mein Gott! Wir müssen alle mobilisieren, alle dort rein, irgendetwas so einen Clip davon machen, wenn es jetzt hier oben kommt. Oh mein Gott, ich wollte einzeln in den Chat gespammt haben und holy shit, 100 Stutz! Oh mein Gott! 100 Stutz von Gianni! Ich glaube es nicht! Oh mein Gott, warte, ich muss jetzt erstmal hier den Stuhl. Wirklich, hure geil! Danke dir vielmals! So na geiler Sieg! 100 Stutz! Oh mein Gott, Alter, ich muss mich vergraben, hey! Du spinnst, du spinnst, du spinnst! Ey, was für eine Legende bist du eigentlich? Gianni 11. Gianni Liebe. Wirklich so viel Liebe raus in den Chat. Es ist unglaublich. Ich glaube es einfach nicht. What the fuck? 100 Stutz. Da dürfen jetzt so alle spammen. Das ist mir egal. Jetzt dürfen wir alle spammen im Chat. Unglaublich. Unglaublich, hey. Unglaublich. Ich muss mich hinter der Stuhl verstecken. Und jetzt guten Morgen miteinander. Hey, unglaublich krass. Ey, heftig, heftig. Ich ziehe fast meine Hose ab. Nee, Spaß. Nee, wirklich sehr, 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 sehr. Ganz, ganz grosses Danke. Ich gehe auf die Knie und ich sage Danke. Ich kann nicht mehr sagen, ich habe immer ein schlechtes Gewissen. Ich habe wirklich jedes Mal ein schlechtes Gewissen, wenn jemand so eine dicke Toni rausholt. Wirklich unglaublich. Unglaublich, was du rausgehauen hast, was all die anderen alle Leute rausgehauen haben. Wirklich wild. Wilde Szenen, die hier. Ja, also wirklich sehr, sehr krass. Danke, danke an meine Community. Es ist Wahnsinn, wahnsinnig. Ich könnte mir jetzt hier, warte schnell, ich könnte mir jetzt die Aida Nova gönnen, ganz ehrlich. So viel Geld, wie ich hier verdient habe. Also ganz ehrlich, ich kann mir jetzt die Aida Nova a Gogo gönnen, Digga. Aber so ein Ding ist das. Zieht euch mal selber rein. Meine Community, ihr seht gut aus. Warte schnell, ich sehe gut aus. Jetzt hier, das seid ihr. Oha, wie geil seht ihr eigentlich aus. Mua, Mashallah. Oh, warte schnell, hier so. Hier, jetzt seht ihr euch selber. Warte, ne, hier. So, das seid ihr. Hey, auf einer Skala von 1 bis 10, wie gut seht ihr aus? Sag mal ganz ehrlich, sag mal ganz ehrlich, ich bin nur nebenan. Ich habe nichts zu sagen. Der Papa Platte gibt ja in seinen Sachen Namen. Gianni, du bist sicher noch im Chat. Du hast 100 Steine gespendet. Du darfst jetzt den Namen sagen für diesen Spiegel. Wie heisst der Spiegel? Und der ist das ein Insider in dem Stream und der hat den Spiegel dahinter einen Namen. Charlie. Meine Damen und Herren. Meine Damen und Herren. Begrüßen alle. Der Charlie. Das ist Charlie. Schön, oder? Hä? Oha, was ist denn das für ein hübscher Typ hier im Spiegel? Mashallah, der Hübsche, ja, Charlie, Mashallah, Digga, oha, Digga. Aber schon krass einfach, was der für hübsche Leute da rein anzeigt. Zum Beispiel hier so, oha, Mashallah, nur wenn ich so den Blick da einwerfe, oha, schön. One is the loneliest number that you'll ever do.